Am Samstag erwartet uns ein Eistag mit regionalem Flockenwirbel. Eistag heißt, die Temperaturen kommen nicht über 0 Grad raus. Das gilt fast überall in Deutschland, aber eben nur fast. Hier an der Nordsee, teilweise im westlichen Niedersachsen, also im Emsland und auch hier am Rhein, da geht es ganz knapp über 0. Aber verbreitet haben wir doch eben den angesprochenen Eistag. Am Alpenrand sogar nur maximal minus 6 Grad. Der Flockenwirbel bezieht sich hier auf die östlichen Mittelgebirge und auch Teile Bayerns, aber viel kommt da nicht mehr runter. Es gibt ein bisschen Sonne zwischendrin, bevor dann am Abend aus Westen die Wolken dichter werden. Der Vormittag kann es sogar örtlich auch Nebel geben im äußersten Südwesten. Punktuell besteht natürlich mit diesen leichten Schneefällen auch Glättegefahr, aber das ist relativ harmlos im Vergleich zu den Vortagen. Und am Nachmittag lässt das Ganze immer mehr nach, dann wird es nur noch vereinzelt flöckeln, aber im Westen zieht es eben schon wieder zu. Der Sonntag, der bringt dann ein massives Schneefallgebiet hier vor allem vom Emsland bis zum Bayerischen Wald und alles, was westlich davon ist. Wobei wir sehen auch hier, teilweise mischen sich dann später am Nachmittag und Abend auch Regentropfen darunter. Die Niederschlagssumme bis einschließlich Sonntag zeigt es, das meiste ist noch Schnee oder Schneeregen und es trifft vor allem den Westen und Süden Deutschlands. Und bei der Schneehöhe sehen wir auch die letzten grünen Flecken sozusagen, werden fast zugepflastert mit Schnee. Es gibt nur noch ganz, ganz wenige Stellen, wo am Sonntagabend nichts liegt. Die Temperaturen am Sonntag nach wie vor im Osten verbreitet im Dauerfrost. Im Westen geht es dagegen auf 2 bis örtlich 4 Grad plus. Da macht sich dann die etwas mildere Luft bemerkbar. Die setzt sich dann im Laufe des Montags weiter durch mit Schneeregen. Im Osten auch noch Schnee. Später lockert es ein bisschen auf. Und die Temperaturen steigen dann am Montag teilweise schon im äußersten Westen bis 6 Grad. Im Osten ist es noch gerade so winterlich.